Komm, lassen's doch mal München klonen, das Geschäft muss sich doch lohnen, denn am gesunden Mittelmaß haben Fürsten tierisch Spaß. Kein Aufbegehren, kein Aufmucken, wie bequem, wenn alle rücken, kein Kontrast, kein neuer Ton, wen interessiert denn Vielfalt schon? Klamotten kaufen, nie mehr Frust, jedem passt alles ein Genuss, selbst in Sorg, kann man jetzt normen? Denn der Mensch lässt sich ja vom Passés sind Vaterschaftsprozesse, gleiche Nase, gleiche Fresse, gleiche Dinarstruktur, ganz im Sinne der Natur. So lässt sich Gott ins Handwerk kuschen, wo bleibt er denn? Muss er auch kuschen? Ha, so man wüsst, wo er getrun, wird der Mensch ihn auch noch. Klonen, klonen, klonen.